Also let's go, we're live, baby. Nein, wir sind nicht live, wir sind hier. We be here. Also. Der Geist Ich nehme, Dorothy White. Ich nehme ein Also Buch seems mit, to I believe. only respond to people. Ah, sie redet nur John! John. Ich schwöre. Ja, sorry. We're ghost hunting, not meme hunting. They only respond to people who are alone. Oh no. Also, wenn Nehmen wir uns opfern, Kopfkamera. I go. Das ist ein Ah, Campsite. Was soll ich noch mitnehmen? Keine Ahnung, something. Just take anything. Nimm ein Thermometer, we split up. Till, du redest dich schon neben den neun, neben hure vielen Räumen durch, gell? John, du kannst zu der Gro John? Weißt du, Bro, der Generator ist. Hinten rechts. Nein, ist er eben nicht mehr. Dann müsstest du auf der Map schauen im Ding, I guess. I mean, mit starker Taschenlampe ist es voll okay. Ja, dort habe ich schon reingeschaut, Till. Alles, was ich aufgerissen habe, schaue ich auch rein. Ja, ist gut. Ich habe jetzt ja alles Stromzeug weg. Hure weit weg. Gelbes Zelt, 8 Grad. Ja, beim blauen Zelt war schon 8 Grad gewesen. Der Strom ist eh schon an, Till. Das ist wahr. Ja, wir, stehen, wir sind auf Intermediate oder Amateur, eins von beiden, weil wir ihn nicht kennen. Hier ist 9 Grad hier drinnen, das ist schon sehr promising Tent hier. Bei mir ist vorher 7 Grad gewesen. Ja, ist 10 Grad. Till, es ist keine Competition. 8 Grad ist, aha, ist hier überall so scheiße kalt in dem Fall. Kann man die kleinen Zelte nicht auftun? Hast du es nicht mal geschafft? Du hast es mal geschafft, ja. Die kleinen? Really? Mhm, ja. Ah, das ist der Back of the Blue One. Da liegt so viel Müll im Weg. Ja, also in den Kleinen wird es wohl nicht sein. Ja. Till, komm daher, es gibt Heinz, Bohnen und Nice. Sausage plus Beans und Baked Beans. Ah, sorry, es ist nicht von Heinz, es ist von Foods. Mic Von off. Foods. Mic Ja, musst on. mal da kommen und echt crouchen, nachher wird es scharf. Also das, was auf der Dose steht. Dann gibt es hier noch ein bisschen Washington Beer und Ah nein, ich hörte den nicht. es gibt Washington Beer auch noch. Marshmallows! Ah. Nice. Bei mir sind die überall 9 bis 12 Grad und das finde ich hässig. John, bist du noch bei uns? Ich weiss nicht, ob wir in das Haupthaus müssen im Fall. Ich glaube, ins Haupthaus kommt man schon rein. Man muss echt den Schlüssel haben, I believe. Ja, but where is John, the du key? drückst, glaube ich, auch nicht den richtigen Knopf, für mit uns zu reden über das Radio, oder? Du drückst ihn echt gar nicht, eins von beidem. John doesn't want to talk with us. I don't know where the button is. I B. was just back there. Ich bin gerade dort hinten gewesen und da ist ein Michaels Myers Maske aus dem Wasser raufgekommen. Wait, really? Zeig. Yes. That's fucking funny though. Das ist ja geil. Du drück mal B, Alter, John, ich und geb du dann mir reden. Fucking Ja, jetzt. Ja, genau. Ja, das ist der jetzt richtige bist du auf Knopf. Radio. Aber den musst Alter, du drück behalten. Es hat mir übelsten Heart Attack gegeben. Ja, hier ist das Haupthaus. Das ist schade, haben wir das nicht Ja. gehört vom Screaming her. Ja. Ah, das ist Da richtig funny. Ich hab noch gar, Da blubbelt's, da blubbelt's. Schau, ich hab da gar ist- nie gecheckt, dass es. Also, Oh, das ist okay. Zeig. Highlight. Alte, beste Leben. Also, Ah, Das wie ist, Robert das ist einfach übrigens Maske bekommen. Jason. Schätzis. Alter, apropos hier ist es gerade 7 Grad. Ich weiß nicht, ob das. Sie. Bei Nein, mir ist es 16, 13 Grad hier. 16. Mehr Ah, okay. 18, 15. Tja, we have broken shit. Wo bekommt man den Schlüssel? Warte, vielleicht ist es. Ist es zu, oder? Immer noch? Willst du nicht Ja. unten durch? Ja, kannst du Nein. eben nicht. I mean, also ich bin die ganze Zeit mich ein bisschen gemacht, ob ich irgendwo den Schlüssel gesehen, aber. Bis jetzt auch noch nichts gesehen. Ah, aber er hat das Licht abgemacht. Also der Ghost hat das Licht abgemacht. Geh schnell anschalten. Ja, was ist echt der Scheiß? Was macht Sinn? Wo ist der Schlüssel für ein Haus? I guess in einem Leiterzelt oder irgendwie so etwas, right? Da, Holzschuppen. Das sind, glaub ich, Toilets, I believe. Ah. Oh, maybe. Schau mal bei den grossen Zelten so. Vielleicht ist dort Verstanden, ja. Da ist noch ein Toothbrush, wo ziemlich sicher magically im Schweben ist. Jupp. Wo? Schau mal, auf der einen Seite liegt der Toothbrush auf der Kante und auf der anderen Seite nicht. Ah ja? Ist das der Schlüssel für Scheisschen? Nope. Da hat Schuhe. Hauptsache, da hat irgendein Pult, da hat ein Buch. Oh mein Gott, Jungs, ist der Schlüssel fürs Haupthaus echt im Truck in? Das wüsste ich ehrlich gesagt gar nicht. Let me check. Okay. Das wäre natürlich. Nein, da ist nichts. Ghost Activity ist vor einer Zeit mal auf 4 gewesen. Sagt mal, er soll ein Signal geben oder so etwas. I guess checken wir nochmal alle grossen Zelte. Ich bin im Blauen. Ich wollte da My den God. Relay aufmachen. I can't open up this one here. Mic on. Die kleinen kannst du nicht auftun, I believe. Doch, einer Jungs, ist. Jungs, wir müssen immer schauen, dass wir das Licht wieder abschalten. Das stimmt. Schaut eben auf den Tischen für irgendwelche, also für einen Schlüssel. Give us a sign. Show thyself. Till sagt echt "Show yourself". Wir sind hier nicht, die Geister sind Shakespeare. Sh Show thyself, my lord. My lord, my lords. If you pleases, my lord, show thyself. Hier ist 8 Grad. I mean, I don't know. Es ist, glaub, wirklich im Haupthaus, wir sind einfach zu dumm, um das zu finden. I don't find the fucking key. Ich bin im Haus irgendwo. I mean, es würde am meisten Sinn machen, dass er beim Haus irgendwo ist, der Schlüssel, right? Ja, das Gelten hat. Muss ja fast sein, ne? Aber ich schaue trotzdem überall noch eine nach. John- Wait. Okay, das ist der Knochen. Don't pick it up yet. John, bleib schnell, wo du bist, ich komme zu dir. Ja. John, du ein paar Mal mit deiner Taschenlampe. Ja, genau, einfach. Ja, John, du musst ja schon in den Himmel rauf. Also er kommt jetzt. Ja. Wir das gelbe Zelt schon gecheckt für einen Schlüssel. Wo ist er? Ein bisschen weiter hinten laufe ich dort, wo ich herkomme. Ah ja, da. Ah, ja, da. Wait, wait, hier ist vorhin 6 Grad gewesen. Wo? Ich 7 Grad in diesem tiny ass Zelt hier, aber I don't think that's gonna be it here. 8 Grad. Hat aber schon mal etwas tiefer als 8 Grad gehabt? Ja, vor Nein. 6 gehabt. Jetzt hier ist 6,8. I'm so confused. Same. Das ist Skihänger. Show yourself. Ich mache mich nochmal auf den Weg Richtung Haus. Das war. Weil, also, I mean, Das mit dem Schlüssel check ich wirklich nicht im Fall. Der, also ich nehme an, der wird immer am gleichen Ort sein. I Aber es ist so wie fast schade, wenn wir googlen, weil da ist es witziger, wenn wir es I heard suchen. Something, ich hab irgendetwas gehört. Was ist irgendetwas? Also, Ja, irgendetwas gehört, das hat Schusch gemacht. So. Ja. Das ist der Geist. Ja, das, Then again, der Geist kann fast überall sein halt. Vor allem hier, checkt alles rund ums Haus ganz genau. Oh nein, ja, Oh mein Gott, Jungs. John, kannst du schnell den Strom anschalten? Ja. John, wenn der John schon mal geschaut hast, kommt zurück zu uns. Zum Haus, I mean. Und mach auf dem Weg dann alle Lichter ab, oder das Gefühl, ja. Einfach nicht, dass es wird. Ich habe den Schlüssel gefunden, over and out. Where the fuck? Ich wollte es nicht sagen, es ist zu peinlich. Wo versteckt man normalerweise einen Hausschlüssel? Unter der Matte. Jupp. Und Er schaut legit raus. Könnt ihr da her schauen? No. Er hat noch nicht aufgehabt. Er ist legit türkis, neben der Eingangsmatte. Alter, no. Ich bin mir aber nicht ganz sicher, dass der immer dort ist. John. I'm on my way, wait. Ah, yeah, I see you. Wer hat die Lichterkette angelassen? That wasn't me. Das bin ich. Okay. Weißt du, was fucking stupid wäre? Wenn es nicht hier drin ist. Weißt du, was lustig wäre, wenn es nicht hier drin ist? Unten ist schon mal 5 Grad bei mir, so. Oben hat es apparently nochmal. Oben ist es schon mal nicht, I believe. Wenn, dann wäre es unten, I think. Das ist noch eine schöne Badwanne. Ist hier oben warm? Ja, bei mir schon, ja. Es ist probably unter dem Haus schon. John, du drückst wieder den falschen Knopf, I think, für Radio. What? Never mind. Watching it out. Write in the book, please. 0. 0. Hier ist bei mir 7 Grad, 4 Grad, 8 Grad. 8 Grad. 6 Grad. 5 Grad. I mean, I guess it's gotta be here, right? 4 Grad habe ich noch nie irgendwo gehabt. 3 Grad, 3 Grad, 3 Grad, da gerade Mekka. Ja. Please write in the Also book. der Raum ist es. Ja, er hat mir ins Ja, Grisol I just heard reingehaucht. Die braucht Hilfe! Verstanden, over. Please Also write gehen in wir the book. Sachen holen. EMF wie viel? 5. 5, EMF 5. EMF 5. Comment, Till, what did you say? EMF, wo ich geflüstert habe, war 0 gewesen. Ja, es ist aber jetzt 5 gewesen. Ist wahr? Ja. Du bist echt zu busy gewesen mit Wegsprinten. Nein, wieso bist du Stuff geholt? Das ist dein Husten. Oh, it's touching my ass. Oh ja. Jupp. Fotos. Bone. Alter, wer hat jetzt das Foto vom Bone gemacht? Wait, for real? John, du bist kantet. Go! Go! John! John! Walk away! Walk away! Er hört ihn nicht mit dem Ding. No, Wait, no. John, du bist kantet. Ah, komm, komm, komm. Nein, du, es ist gesplossen gewesen. Alter, ganz wild. God fucking damn it, Alter. Why me again? Ja, schau, es ist auf 10, es Ja, ist auf aber 10. John, du bist eigentlich. John, du musst einfach verstecken. Wobei, weißt du, das Ding ist, wenn du so weit weg stehst, dann muss der Ghost zuerst mal zu dir kommen, I think. Und ich weiß nicht, ob er echt instant immer zu dir läuft. Also, da der Scheiß. Ja, der John nicht. Der John hat, glaube ich, Ghost Event. Also, zuerst müssen wir alles mitnehmen, was wir brauchen, um herauszufinden, weil. Ja. Till nimmt zwei Kameras Ich nehme mit. noch so etwas mit. Till nimmt eine Kamera mit und eine Kamera mit Ich habe Stativ schon mit. eine Spirit Box. Aha. Nein, der nimmt die mit, I guess. John, was hast du dabei? Ja, jetzt nur da. Thermometer kannst du wegwerfen. Nimm zwei Kameras mit. Eine auf dem Stativ und eine ohne Stativ. Ich habe nämlich Eine jetzt auf dem Stativ. Fingerprints dabei, Dot Projector. Und John nimmt zwei Kameras mit. Und der Till hat, das Buch ist schon dort und der Till hat noch die Spirit Box. Was hast du schon dabei, Till? Ich habe sonst noch einen Dot Projector. Ja, das ist schon gut. Das ist gut. Also erst zwei Kameras insgesamt schon. Ja. Gut, seid ihr ready? Let's go, Also I guess. Videokameras oder? Videokameras, lass die Fotokamera auf. Wir müssen zuerst herausfinden, was Also, für eine ja, Geister. Video und Foto. Ja, Video und Foto. Nein, nimm zwei Videos gern, sorry. Tost, Fotokamera irgendwo her und nimm noch eine Videokamera. Ah, die müssen erst schnell draussen bleiben, also ich gehe schon mal. Easy, also ich bin auch on the way, ich bin hinter dir. As well, I'm on the way. Ja, nein, weil er redet ja nur allein. True. Wie heisst jetzt der Geist schon wieder? Dorothy White. How did you fucking find that out now? Hast du das Foto gemacht? Im Buch steht. Ah, im Buch steht. Nein, im Buch steht. Ja, bei Overview. Ah. Also, bleibt schnell draussen. Mach dein Licht ab. How old are you? Dorothy White, how old are you? What do you want? How old are you? How old are you? What is your name? What do you want? Was soll ich mit der Kamera machen? Könnt reinkommen, also ich bin schon durch alle Frequenzen zweimal durch. John, stell eine hier hinten. So in die Richtung, wo ich jetzt schaue. Also so da rüber. Ah, da, in die Ecke so rein. Dot Projector 2. Da, hier hat jemand So, Filmkamera. Da, die Dose ist gerade umgekehrt worden. Hat aber Fotokamera. Ja, Ja, Filmkamera. hier. Fotografier mal Okay. die John, Heinz-Dose. auf die Seite. Turn on Wo the soll ich die lights. zweite Kamera? Vis-à-vis. Stell sie. Ah, beim Zeug ist nichts passiert. Nein, John, stell sie hier. Siehst du da das Ding? Neben dem Fernsehen. Da hier Foto machen von dem. Er handelt nicht. Also woher? Nicht? Hier, schau hier, John. Hier. Siehst du da, Aber das wie, Ding? aber, So, dass es genau auf die andere ja, Seite aber wie kann man es kommt. verstellen? Wie kann Linksklick man's- wie drücken, kann behalten man's- zum Drehen. Ist immer noch in der Hand, alles gut, alles gut. Ah, Write in the book. So, hast du hergestellt. So, Anna, schau. Oh, etwas schreibt da rein. Ja, ich Schreibt hör's, etwas ich hör's. rein. Nice. I've was been haben wir bis jetzt here gehabt? EMF so 5 long now, it und hurts, Ghost so Writing. please help me, I need. Alter, richtig, ja. Where's Till? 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 I think Till died. Till? Oh no. Till died. Take a picture of that. Do you have a camera? Nope. Okay, let's get fucking out of here. But Till has one, Till has one, wait. Okay. Picture? Yeah, Till, I see you. Take this mug with you, Till. Oh shit, she's on the floor. She's coming, she's coming, she's coming. I'm dead. I'm dead. Jesus Christ. John, don't forget to take a mug. Ja, that leaves one, hä? Schade war's. Time to guess. Hoffentlich ist's. What the fuck? Weird. Okay. Yo, Teammates. Kommt mal daher, nehmt Ding den Scheiß mit, wo ihr auch könnt werfen für Confirmation und so. Da bewegt sich gerade eine Tür. Hello. Jo, Till ist, glaub, der Fußball, I'm guessing. Was kann's überhaupt alles sein? Ah, Fingerprints können's auch noch sein. Freezing Temps können's auch sein. Ich würde jetzt mal sagen, Freezing Temps. Oh, fuck. It might. Ghost Orb kann's sowieso nicht sein. Dots Projector kann's sowieso nicht sein. Ja gut. Till, wirf mal die Ball am Boden. Nimm den Ball auf, wenn der John bei dir ist. Sonst lass ihn noch sein für 3 Sekunden. 1, 2, 3. Gut, der John ist nicht bei dir in dem Fall. Ja, hört ihr untereinander. Wenn ihr euch gegenseitig hört, wirft der Ball nochmal am Boden. Gut. Also, ja, hat jemand von euch Freezing Temperatures gesehen? Falls ja, Ball am Boden werfen, innerhalb von 5 Sekunden ab jetzt. 1, 2, 2. Ist das bewusst am Boden geworfen worden oder nicht? Okay, I guess nicht. Nochmal, Fußball am Boden werfen innerhalb von 5 Sekunden, wenn ihr Freezing Temps habt gesehen. 1, 2, 3, 4, 5, gut. Freezing Temps sind meiner Meinung nach auch nicht. Spirit Box hat der Till eigentlich ausprobiert, das heisst, mein Guess ist auf Fingerprints. Das wäre ein Myling. Ich habe mal 5 Fingerprints Ghostwriting. Wäre ein Myling. Wir können schnell die Charakteristiken von diesem Ghost lesen. Myling, Myling, Myling. Myling is a very vocal and active ghost. They are rumored to be quiet when hunting their prey. Mylings more frequently make paranormal sounds. Ich weiß es nicht, was es könnte sein. Also, Myling. Seid ihr auch der Meinung, dass es ein Myling ist? Falls ja, werft den Ball am Boden. Seid ihr noch bei mir? Falls ja, werft den Ball am Boden. Okay, der glaubt nicht, dass es ein Myling ist. Okay. Ja, ist es in dem Fall. Was hat ihr das Gefühl? Freezing. Hat ihr das Gefühl, es ist Freezing Temperatures? Falls ja, Ball am Boden werfen. Habt ihr auch nicht das Gefühl? Habt ihr das Gefühl, es ist doch Spirit Box? Falls ja, Ball am Boden werfen. What the fuck habt ihr überhaupt das Gefühl? Habt ihr überhaupt irgendeine Idee? Ja, also meiner Meinung nach ist es wirklich Myling. Seid ihr damit einverstanden? Vielleicht muss ich so fragen. Ja, okay, gut. Ball heisst ja, hä, gut. Also, 3, Myling, Myling, Myling. Ich gebe noch 5 Sekunden. 1, 2, 3, 4, 5. Let's go. Wow, zum Glück kann ich No Sanity, Mann. Yeah, es ist ein Myling gewesen. Nice. Alter, ich hab grad 1000 Stutz kassiert. Alter, wirklich? Ich habe nur 35. Ich habe nur 35 Ja, Oh, aber ich der Till bekommt mehr wegen Insurance. Ah ja, true. Ah. Ah nein, ja, alles Aber ist wieso, alles da. wieso hat ihr den Boden geworfen und ich habe gefragt, ob es Fingerprints sind? Wir sind uns gerade nicht sicher gewesen, aber weißt, irgendwie zu kommunizieren ist easy schwierig. Ja, darum, also, ich habe nachher noch überlegt, ob ich jetzt nochmal alle Dinge soll durchgehen und das direkt Nein, also es hat dann schon Sinn gemacht, aber du bist dann irgendwie schon beim Weiteren gewesen, dann haben wir halt einfach müssen warten. Und wegen dem habe ich dann auch auf Discord geschrieben gehabt. Du hast mir auf Discord? Oh, das habe ich im Fall. Also einfach im Chat. Das ist so. Aha, okay. Oh, my back. My back from carrying my huge cock all day, hä? Ja, gibt's noch eine zweite Runde, hä? Für Ja, YouTube also ich gehe anyway. schnell eins räucheln. Easy, ja, wir machen separate Aufnahmen.